Hi Leute, ich zeige euch heute, wie ihr den Tangerine Rhythmus mit Chora und Choralieb und dem Herzrhythmus verbinden könnt. Und dazu habe ich im Hintergrund den Chora und den Herz und den Choralieb laufen und werde auf der Trommel euch den Tangerine spielen. Und zuerst zeige ich euch nochmal das Muster vom Tangerine. Das ist der ganze Rhythmus. Und dann verteilt ihr das auf die Trommeln, das mache ich jetzt einfach mal. Und als Inspiration werde ich ein bisschen freispielen und ihr lauscht mal und dann probiert das mal einfach. Das ist der ganze Rhythmus. Okay, nochmal das Muster zur Erinnerung. Okay, da wünsche ich euch viel Spaß damit. Ich bin Ingo und wenn ihr Fragen habt, schreibt mir einfach Trommel schön. Macht's gut. Rot's gut. Mach's gut Io Schlont typically Aber